Tada! Pasta Zucchini-Auflauf von der Patricia. Jetzt kommt das Rezept, kannst du es nachher nachkochen. Ich wünsche dir und mir einen guten Teigwaren brauchen wir. Natürlich, ja. Und was sonst noch Feins? Also wir machen das mit Zucchini, oder? Dann haben wir noch dazu Speckwürfel, Sehr gut. ein bisschen Käse, ein Ei, Olivenöl, Milch, zu dem weißen Soße vom Stedi, getrocknete Knoblauch und ein Stück aus Pfeffer. Da kann nicht viel falsch gehen. Ich glaube auch nicht. Ich komme es sofort essen. Super. Bis nachher. Bis nachher. Tschüss. Ciao. So, den Ofen habe ich eingeschaltet. Ich habe bei mir Umluft 200 Grad. Nudeln sind gekocht. Zucchini habe ich jetzt geschnitten. Und zwar Streifchen, also etwa so lang für die Nudeln. Etwa. Dann kann ich mit der Zucchini anfangen. Ein bisschen Olivenöl in der Pfanne. Mache ich da die Speckwürfel, falls du das daheim nimmst. Natürlich schon mal kurz anbraten, Speckwürfel mit dem Olivenöl. Und gebe dazu gefriergetrockneten Knoblauch. Nicht zu viel, das ist sehr konzentriert. Das ist schon gut. Das kräuchert vom Speck mit dem Knoblauch zusammen. So. Jetzt kommen die Zucchinis in die Pfanne. Alles hier gut untereinander rühren. Und am besten gebe ich hier auch schon ein bisschen Pfeffer. Kann ich meine Gratenform vorbereiten mit ein bisschen Olivenöl. Das Ganze schön verteilen. Überall Fett. Wichtig ist, wenn man mehrere Sachen gleichzeitig macht, an alles denken. Immer wieder ein bisschen rühren, dass nichts anbrennt. Und so kann das Wasser wieder so verdampfen. Jetzt nutzen wir auch wieder die Zeit. Ich habe hier Milch, 300 ml etwa. Ich nehme hier so 3 Löffel etwa. Ich rühre schon mal ein bisschen. Mache hier drin auch schon ein Ei. Zu wenig Platz, natürlich. Das Ei gut rühren, Pfanne nicht vergessen. Die bekommen schon langsam Farbe. Ich lasse absichtlich ohne Deckel. Ich will vor allem das jetzt Wasser abgeben, dass dieses Wasser verdampft und dass die Zucchini so ein bisschen wie karamellisieren hier in diesem Fett. Dann mache ich gleich hier rein meine gekochte Nudeln. Nehme ich die so ein bisschen auseinander. Zucchini mit Speck hier rein. Das riecht fein. Mische ich alles so, dass man wirklich überall vor allem hat. Da kommt weiße Soße in Milch gelöst mit ein Ei und Käse, wenn man Käse gern hat. Ich habe hier Gruyère genommen heute. Mische ich das, dass ich auch unten Käse habe. Und dann mache ich noch ein bisschen Käse oben dran. Ich würde sagen, das kann nicht schlecht werden. Das kommt dann im vorgeheizten Ofen, bis der Käse aufgeschmolzen ist, so goldbraun wird und die Soße ein bisschen fester wird. Ich habe nicht ganz genau auf die Uhr geschaut, aber es war bei mir im Ofen 200 Grad Umluft etwa 15 Minuten. Einfach so, dass es schön goldbraun ist und es so fein riecht, wie es hier riecht. Ich kann den Stedi holen und wir probieren zusammen dann. Willst du auch? Sie hat natürlich schon gesehen, dass ich da auf der Seite warte. Genau. Es schmeckt fantastisch. Hey, einen guten. Danke fürs Kochen. Einen guten. Guten zusammen. Bombe zum Mittag. Bombe zur Nacht. Ja, aber auch die nicht so knusprig sind, habe ich auch mega gerne. Bombe. Da unten reinschreiben, was ihr sonst noch gerne hättet. Kommentieren, liken und teilen. Ist mega wichtig, dass wir immer ein bisschen weiterkommen. Sobald wir 1000 Stück haben, laden wir euch alle ein, um das zu probieren. So machen wir das. Alle 1000? Alle 1000. Okay. Also bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal. Bye bye. Ciao, ciao.